Musik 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 Siehst du, Ruslana, du hast immer gesagt, er hat gerne neben dem Wassernapf geschlafen. Es ist ein Seehund, ich weiß es. Wasser ist toll. Und Regen ist auch toll, außer Donner. Donner ist doof. Das ist heute schon das zweite Mal. Der Hund wird heute nicht mehr trocken. Aber er hat Spaß. Nicht die Enten, Floki. Dann gehen wir an. Tschüss. Musik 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 Vielen Dank.